so, jetzt haben wir zumindest wieder unsere Westen. Das ist gut. Das ist nicht verkehrt. Pass auf, jetzt müssen wir den anderen Heini da hinten umbringen. Vielleicht endet er erst da unten. Ja, eindeutiger Irrer. Pass auf, Sprengstoff haben wir, das heißt wieder obi. Und diesmal springen wir nicht vom Bord. 25 Sekunden. Ich muss zusehen, dass ich von hier verschwinde. Vielleicht bin ich im vorderen Teil des Schiffes in Sicherheit. Im vorderen Teil des Schiffes, das heißt, da vorne irgendwo. Ist das da sicherer? Da war ich mir nicht so sicher. Ich geh mal ganz hier. Schaffen Sie uns hier raus! Würde ich ja wirklich liebend gerne tun, Jack. Aber es ist was dazwischen gekommen. Das soll wohl ein Witz sein. Es kommt jemand. Signal identifiziert. Es ist Crow. Moment, ich kümmere mich darum. Ach, die Energie lodt sich sehr so langsam auf. Also zum schneller Laufen. Dafür werden Sie bezahlen. Ich sorge dafür, dass Ihr kleines Abenteuer jetzt endet. Ach, das hat wieder keine Lenkeinrichtung. Das heißt, wir gehen lieber mal in Deckung. So, wo ist er denn? Besser, als ich dachte. Ja, getroffen haben wir schon mal. Der fällt aber nicht runter. Ah, wunderbar, der scheiß Raketenwerfer. Ach, der hat uns durchs Fenster da erschossen. Wie mies ist denn sowas? Ja, also nochmal von vorn. Wie ich schon gesagt hab, es ist da ein bissel verzwickt mit dem Frachter. Alter. Spinnt der? Ja, das war ja haarscharf, ne? Also direkt am Kopf vorbeigeschossen. 25 Sekunden. Ich muss zusehen, dass ich von hier verschwinde. Vielleicht bin ich im vorderen Teil des Schiffes in Sicherheit. Ja, so sicher sind wir da natürlich auch nicht. Weil der blöde Hubschrauber kommt. So, schnell wieder zurück. Hier raus. Würde ich ja wirklich liebend gerne tun, Jack. Aber es ist was dazwischen gekommen. Das soll wohl ein Witz sein. Es kommt jemand. Signal identifiziert. Es ist Crow. Moment, ich kümmere mich darum. Es ist Crow, der kommt. Wunderbar. Und wir verstecken uns gleich mal. Dafür werden Sie bezahlen. Ich sorge dafür, dass Ihr kleines Abenteuer jetzt endet. Weil er uns sonst umbringt. Und wir bleiben da herinnert. Also nimmer da hinten rein. Da hat uns nämlich grad erschossen. Sie sind mir zu stark. Nochlona. Irgendwann werd er schon mal runnerfallen. Hoff ich zumindest. Da fällt der Bordschütze gar nicht runner. Nehmen Sie das! Doch, jetzt ist er weg, oder? War der weg? Natürlich nicht. Wie gemeint, der ward wickert. Oida, was is denn jetzt los? Das Schiff geht ja aa unter. Ja, wie mache mer denn das am besten? Das Ding fallt nich oba. Ja, im Moment bin ich etwas durcheinander. Denn ich hab keine Ahnung, wie mer den Hubschrauber kaputt kriegen. Denn der fallt, ja, der fallt einfach nicht oba. 25 Sekunden. Ich muss zusehen, dass ich von hier verschwinde. Vielleicht bin ich im vorderen Teil des Schiffes in Sicherheit. Ja, da san mer ja eben aa nicht in Sicherheit, weil der depperte Hubschrauber kommt. Das Schlimme is eigentlich, die treffen uns ja immer. Also wenn die mal schießen, dann kriegen mer's ja extrem ab. Schaffen Sie uns hier raus! Würde ich ja wirklich liebend gerne tun, Jack. Aber es ist was dazwischen gekommen. Das soll wohl ein Witz sein. Es kommt jemand. Signal identifiziert. Es ist Crow. Moment, ich kümmere mich darum. Renn lieber mal ein bissel schneller, weil sonst, glaub ich, zerlegt er uns schon da unten. Dafür werden Sie bezahlen. Ich sorge dafür, dass Ihr kleines Abenteuer jetzt endet. Sie sind besser, als ich dachte. Ja, wunderbar, treffen mer wieder. Also gar nicht. Dafür er umso mehr. Der stirbt aber nicht. Der stirbt gar nicht irgendwie. Das Medikit is aa fort. Ja, also den Hubschrauber könne mer irgendwie gar nicht abschießen. Ja, ich glaub, das wird eine lustige Folge, wo ihr nur sehen werdet, wie wir grad am Sterben sind. So, du holst einmal dein Mai. Aber es heißt, wir müssen nicht unbedingt auf dem Schiff bleiben. Was ist denn eigentlich da drüben? Ja, können wir denn irgendwo flüchten? Aber so schnell schwimmen wir nicht, gell? Wir hätten unser Boot holen sollen. Gut, das haben wir jetzt aber nicht dabei. 25 Sekunden. Ich muss zusehen, dass ich von hier verschwinde. Vielleicht bin ich im vorderen Teil des Schiffes in Sicherheit. Na, das glaub ich nicht. Weil uns da der andere Idiot über den Haufen schießt. Ja, ein bissel erwischen uns. Schaffen Sie uns hier raus! Würde ich ja wirklich liebend gerne tun, Jack. Aber es ist was dazwischen gekommen. Das soll wohl ein Witz sein. Es kommt jemand. Signal identifiziert. Es ist Crow. Moment, ich kümmere mich darum. Ich mag mich aber nicht drum kümmern, ich mag lieber abhauen. Da können wir nirgends rauf. Dafür werden Sie bezahlen. Ich sorge dafür, dass Ihr kleines Abenteuer jetzt endet. Ja, ich glaub, das wird nicht so lustig. Der trifft uns nämlich. Ja. Wir können eigentlich so gar nicht davonkommen. Ja, da schießen können wir irgendwie auch nicht, weil er nicht abstürzt. Wir haben den vorher schon mit drei Raketen getroffen. Und wir können aa nimmer zurück, weil wenn wir nimmer uffiekommen, können wir nimmer die Bombe zünden. Denn die gemeint, wir holen uns a Motorboot, dann kann ma mit dem Boot abhauen. Aber das is ja aa net die beste Idee. 25 Sekunden. Ich muss zusehen, dass ich von hier verschwinde. Vielleicht bin ich im vorderen Teil des Schiffes in Sicherheit. Jetzt hab ich mir grad a Medikit geholt. Das is wieder a gute Aktion gewesen. Ja, ich hab keine Ahnung, wie ich das früher mal gemacht hab, weil ich hab das schon mal gespielt. Und hab das aa geschafft irgendwann. Jetzt hat's uns aber richtig erwischt. Würde ich ja wirklich liebend gerne tun, Jack. Aber es ist was dazwischen gekommen. Das soll wohl ein Witz sein. Es kommt jemand. Es kommt jemand, ja. Es ist Crow. Moment, ich kümmere mich darum. Ach, wie nett. Das war der Raketenwerfer. Den haben wir übersehen. Dass der bis da umschießen kann. Ja, ich mag das ungern jetzt halt ohne Aufnahme machen. Weil wer weiß, wie lang das noch dauern wird. Wir können uns aber aa nirgends verstecken und wir können das Ding ja gar net abschießen. Schwimmen is aa schlecht, weil er uns erwischt. Gibt's denn nirgends a Motorboot? Jetzt muss ich mich erst einmal a bissel umschauen. Das Blöde is, es geht kein Boot mehr uff. Also kein Boot, ich mein a Lorter. Wenn wir nämlich mal unten sind, dann sind wir unten. Sonst wär der nämlich nochmal umgetigert und hätt unser Motorboot geholt. Das is zu weit. Wir kommen bis da oben. Und dann müssen wir uns aber dem Typen stellen. 25 Sekunden. Ich muss zusehen, dass ich von hier verschwinde. Vielleicht bin ich im vorderen Teil des Schiffes in Sicherheit. Schaffen Sie uns hier raus! Würde ich ja wirklich liebend gerne tun, Jack. Aber es ist was dazwischen gekommen. Das soll wohl ein Witz sein. Es kommt jemand. Signal identifiziert. Es ist Crow. Moment, ich kümmere mich darum. Ja, drum kümmern is gut. Wenn der Hubschrauber net mal grad. Dafür werden Sie bezahlen. Ich sorge dafür, dass Ihr kleines Abenteuer jetzt endet. Net grad einmal raketensicher is. Also der is unverwundbar. Haben wir ja schon gesehen. Hau ab. Ich hab da gar nix da. Das wieder. Die Munition geht mir aber jetzt net zufälligerweise aus. Wir verstecken uns jetzt wie so a Ratte. Einmal haben wir ihn getroffen. Das is vielleicht die bessere Taktik. Ja, da getroffen. Der da gsessen. Troffa. Der da gsessen, aber er steht immer noch. Also mittlerweile sechs Raketen troffa. Das war die siebte. Schweinehund! Sie sind besser, als ich dachte. Und er haut ab. Wir haben's überlebt bisher. Er ist gesprungen. Er schwimmt nach Pagau. Worauf warten Sie? Erledigen Sie ihn. Ich kümmere mich lieber um Sie, Jack. Er ist Haifutter. Bevor wir von hier verschwinden können, brauche ich die Informationen, die im PDA meines Kollegen Dr. Anderson gespeichert sind. Wenn es Ihnen hilft, zeige ich Ihnen den Weg zu der Stelle, an der er vermisst gemeldet wurde. Wenn Sie sie dann haben, müssen Sie die Daten meinen Kollegen hochladen. Alles Weitere erkläre ich, wenn Sie den PDA haben. Wer kimmt denn da schon wieder?